Ich bin hier gerade in Norwegen. Es ist ganz früh, 5:45. Eigentlich ist das nicht eine Zeit, wo ich aufstehe und in die kalte Natur gehe. Aber heute Morgen ist es so. Manchmal ist ein Unglück auch ein Glück, denn das Flugzeug fliegt einfach 2,5 Stunden später. Und ich bin angezogen und hier auf der Terrasse und sehe diese strahlende Sonne. Und mir fällt ein Lied ein, was mein Vater immer am Morgen gesungen hat. Am Sonntagmorgen, wenn er am Frühstückstisch saß, der Tisch war gedeckt, alle Kinder waren noch irgendwo im Haus und da wussten wir gleich, fängt Papa an zu singen und wenn er fertig ist mit dem Lied, dann sitzen wir alle am Frühstückstisch. Und danach gehen wir in die Kirche, so war das damals bei uns. Und dieses Lied, das heißt, Morgenglanz der Ewigkeit, Licht vom unerschaffenen Lichte, schick uns diese Morgenzeit deine Strahlen zu Gesichte und vertreib durch deine Macht unsere Nacht. Deiner Güte Morgentau, fall auf unser matt Gewissen, lass die dürre Lebensau lauter süßen Trost genießen und erquick uns deine Schar immer da. Gib, dass deiner Liebe Glut unsere kalten Werke töte und erweck uns Herz und Mut bei erstandener Morgenröte, dass wir, eh wir gar vergehen, recht aufstehen. Ach, du Aufgang aus der Höhe, gib, dass auch am jüngsten Tage unser Leib verklärt erstehe und entfernt von aller Plage sich auf jener Freudenbahn freuen kann. Leucht uns selbst in jene Welt, du verklärte Gnadensonne, führ uns durch das Tränenfeld in das Land der süßen Wonne, da die Lust, die uns erhöht, nie vergeht. Ja, ich werde es nie vergessen, das Lied, weil ich es so oft gehört habe. Und später, als ich in der Gemeinde Pfarrer war, haben wir es auch gesungen. Aber die Gemeinde wusste gar nicht, warum wir immer dieses Lied singen. Das war auch ein Stück Heimat. Es gibt viele solche schönen alten Lieder, die für mich ein Stück Heimat sind. Und manchmal bin ich ein bisschen traurig, dass die jüngere Generation diese schönen alten Lieder gar nicht mehr so kennt. Morgenglanz der Ewigkeit. Das sieht man ja nun fast auf diesen Bildern hier drüben. In Bude, dieser Berg, die Sonne bescheint ihn. Es strahlt, es ist hell. Das ist der Morgenglanz der Ewigkeit. Gottes Licht leuchtet in unsere Welt. Hier ist es die Sonne. Und sonst ist es manchmal ein Wort Gottes. Es ist Jesus, der von sich sagt, er ist das Licht der Welt und unser Leben hell macht. Licht vom unerschaffenen Lichte. Schick uns diese Morgenzeit deine Strahlen zu Gesichte und vertreib durch deine Macht unsere Nacht. Ich weiß ja nicht, in welcher Nacht Sie gerade leben. Manchmal sind es Sorgen, manchmal hat man Gedanken, manchmal ist es Krankheit. Es gibt so viel, was manchmal Nacht ist und wo wir manchmal gar keine Lust haben, aufzustehen und ins Leben reinzugehen. Und diese Strophe sagt, lass uns wach werden, deiner Güte Morgentau, fall auf unser matt Gewissen. Lass die dürre Lebensau lauter süßen Trost genießen und erquick uns deine Schar immer da. Das wünsche ich Ihnen, das wünsche ich mir, dass es heute ein ganz erquicklicher, schöner Tag wird. Ich werde jetzt noch gleich ein bisschen Abschied nehmen von den 3 Enkelkindern, die sich freuen, dass der Opa noch nicht weg ist. Und dann fliege ich nach Hause und heute Abend bin ich dann in Halle. So, und jetzt bin ich wieder zurück in Halle. Jedes Lied hat ja einen Text und auch eine Melodie. Und die Melodie, die trägt ja dazu bei, dass dieser Text uns auch fröhlich macht. Und darum singe ich einfach mal dieses Lied mit Melodie. Morgenglanz der Ewigkeit, Licht vom unerschaffenen Lichte, schick uns diese Morgenzeit,
deine Strahlen zugesichte und vertreib durch deine Macht unsere Nacht. Deiner Güte Morgentau, fall auf unser Mattgewissen, lass die dürre Lebensau lauter süßen Trost genießen und erquick uns deine Schar immer da. Dass deiner Liebe Glut unsere kalten Werke töte und erweck uns Herz und Mut bei entstandener Morgenröte, dass wir, ehe wir gar vergehen, recht aufstehen. Ach, du Aufgang aus der Höhe, gib, dass auch am jüngsten Tage unser Leib verklärt ersteht und entfernt von aller Plage sich auf jener Freudenbahn freuen kann. Leucht uns selbst in jene Welt, du verklärte Gnadensonne, führ uns durch dies Tränenfeld in das Land der süßen Wonne, da die Lust, die uns erhöht, nie vergeht. Und nun wünsche ich Ihnen einen schönen Tag und ein bisschen Morgenglanz der Ewigkeit. Thank you.